Jo, servus, da bin ich nochmal. Möchte hinein erwacht. Ich wollte euch mal nochmal ein Update geben da von hinein erwacht. Pass auf. Ich hab mir da noch Saramas geholt. Noch 7. Da guck da ist der Kneisel. Da sind die Saramas, guck, 1, 2. Da ist noch 1, 3, 4, 5, 6. Da ist noch 1, guck, da. 6, 7, da ist 8, da ist noch 1, guck. Und ja, die gehen schon langsam heute hin. Und ja, da sind sie guckt hin. Da liegen noch Eier. Die holen wir noch gleich. Wir gehen schon langsam pennen. Guck mal, da ist der Alt, der Tristan. Oh ja, das Sundheimer, das lebt nicht mehr. Das Sundheimer ist mir da vor 2 Wochen oder was. Ist Sundheimer gestorben da, weil es alt war. Und ja, da der Anna, der rennt immer noch rum da. Und dann läuft die Geschichte, gehen gerade langsam pennen. Da, die gehen schon langsam pennen. Und da, guck, da sind ja die Eier, da sind da so 4 Sarama-Eier. Wie gesagt, also ich habe 7 Saramas, also 7. Da ist eins, das ist mein Lieblings-Sarama. Das ist da so schwarz-weißes Viech. Da eins, dann haben wir da 2, 3, 4, 5, 6 und da noch 7. Ah, nicht sind 8. Also 8, weil das ist das Einzelküken, wo geschluppt ist. Aber das ist zum Glück, das ist also auch ein Huhn. Zum Glück. Und ja, und da 8. Das sind nur 7, weil das 8. Viech, das habe ich da drin hocken. Das zeige ich euch mal gleich. Da hockt das 8. Da ist ein anderer Viech. Da im Käfig drin, weil das gluckt. Das hat angefangen zu glucken, das habe ich halt gesetzt. Da ist. Ich weiß nicht, ob man sehen kann. Da ist, guck, da ist. Warte mal, wenn ich den Blitz anmache. Man kann es da sehen, da filmen. Machen wir auf da oben. Da hockt es da ist, guck. Da hockt es da auf dem Nest. Da, dem habe ich weiß gar nicht, ich glaube 7 Sarama-Eier drunter gelegt. Also Sarama-Eier. Ob es Aggro ist, nein, ist nicht Aggro. Warte mal, ich tue es mir gerade vom Nest. Gehen wir ganz nun nehmen. Da sind die Eier, guck, da 6. Da 6 habe ich ihm drunter gelegt, also da 6 Sarama-Eier habe ich ihm drunter gelegt. Da ist noch eins, da so schwarzes, da, oder so graues. Und geht drauf ab. Geht auf die Eier. Da, weil das gluckt, das Viech, guck, das will glucken. Und das habe ich separiert, weil da bei der anderen hin, das hast du vergessen können. Da habe ich es vorhin da in der Käfig geguckt. Da, und das ist auch gleich da auf die Eier gegangen. Und mal gucken, wenn sie befruchtet sind, all, hoffentlich, dann müsste es in so 3 Wochen soweit sein. Haben wir wieder kleine. Dann haben wir da wieder kleine, dann haben wir da wieder. So, den Blitz ausmachen. Dann haben wir da wieder kleine, da habe ich ihm da ein paar Pellets in so Schüssel neu gemacht und da hat es noch Wasser. Da noch Wasser und da ist Nest. Wo es drauf hockt, da auf so einem Nest. Guck, das dreht gerade die Eier. Es dreht gerade die Eier, guck. Da hockt's. Und mal gucken, ob es klappt. Wenn die alle befruchtet werden, es wäre voll mega. Dann haben wir in 3 Wochen wieder kleine. Und jetzt habe ich es da guck, da habe ich da mit so 2 Backsteinen, mit so kleinen habe ich so abgetrennt da und habe da ein Nest gemacht fürs Viech und jetzt hockt es da auf dem Nest. Und da kannst du noch da rumrennen da und kannst du noch rumtappen und da hat es da noch Wasser und da noch Kahle und dann läuft es, sag ich dann, ne? Dann läuft die Geschichte, sag ich da. Dann läuft die Geschichte. Mal gucken, ob es klappt. Jo, gucken wir mal, ne? Hab ich gesagt, da gucken wir mal und ja, gucken, wie viel Kahl hat er. Haben wir da noch Pellets drin?
Da habe ich da die Woche, oder letzte Woche habe ich da noch mal da wieder Pellets geholt. Da fahre ich hin und da habe ich da noch, da haben wir noch keine. Und da ist noch Pellets. Und dann war's das. Ja, da muss ich da denken, da muss ich noch in so 2 oder 3 Wochen. Dann so 2,5 Wochen gucke ich mal, da fahre ich mal in der Reifeisen wieder und dann muss ich da denken und da hole ich wieder da Kükenzeug, da Kükenfutter hole ich noch dann wieder. Mal gespannt wie es ist. Ich gucke mal in so einer Woche, wann ist das erste Mal durchleucht. Die Eier, mal gucken, ob sie alle befruchtet sind, aber weil ich habe es erst heute Mittag gesetzt. Aber ich gehe mal davon aus, so wie der Kneisel da eskaliert jeden Tag, müsste ich Glück haben, dass sie alle befruchtet sind. Mal gucken, was da rauskommt da. Hoffentlich haben wir jetzt das Jahr mal Glück, dass wir hoffentlich auch wieder ein paar Hähner haben, aber das sehen wir dann, wenn es soweit ist, irgendwann, ne? Wenn man sehen kann, guck, da hockt es Viech. Da hockt es auf dem Nest und da hat es da noch da Futter. Und da haben wir noch Wasser und dann habe ich da am Nest habe ich so abgedeckt mit so einem alten Handtuch. Da abgedeckt, dass es dunkel ist und dann passt das, sag ich da. Gucken wir mal, ne? Ja, habe ich gesagt, das Sundheimer ist mir da vor so 2 Wochen ist, oder so vor 1,5 Wochen ist mir das Sundheimer verreckt, weil das war auch schon ein altes Viech. Und ja, da ist der Tristan, der tappt ist so ein bisschen rumgetappt und hat es die ganze Zeit gesucht, aber mittlerweile geht's wieder. Jetzt tappt er zwar alle rum, aber da mit der alten Hühner, da mit den 2, 3 alten Seiten Hühner, die noch da sind, da läuft er jetzt mit denen rum. Und dann passt das, ne? Mein lieber Mann. Ah, die gehen gerade neu, die Hühner, guck. Da, die gehen schon langsam neu. Da ist da das Viech, das ist da, das wo da ist, das ist das Einzelküken, wo da ist, guck. Also das Einzelküken. Wo da letztes Jahr geschluppt ist, von den Bruteier, wo ich mir geholt habe, ist ja nur eins geschluppt und das ist das Viech. Aber zum Glück also das Sache, das Huhn. Weil da war ich mir nicht ganz sicher, aber ich habe einen Glück gehabt. Aber die gehen gerade neu, guck mal. Da sind auch noch 2. Da ist noch eins und da noch so weißes. Da noch das weiße und da oxidieren das Fisch, wo da ist, da das Gelbe da, das ist eins von den Mixküken, wo letztes Jahr geschluckt ist. Da so ein Serama Mix oder was das ist und das Graue, wo daneben dran ist, das ist auch noch eins von denen Seramas und da ist noch eins. Da tappt auch noch eins rum und wo ist das andere? Da noch eins. Ah, die gehen gerade neu mal. Und da, das ist mein Lieblingsviech. Das ist mein Lieblingssarama. Da, das schwarz-weiße Viech, das ist brutal. Guck mal. Ah, da, die gehen gerade neu. Die Hühner. Guck mal. Die Kleine, guck mal, die Kleine. Da, die Kleine, guck. Ah, da gehen sie gerade neu, die Kleine. Und ja, wie gesagt, ich habe da heute mal, wieder da das Brett mal wieder sauber gemacht da. Und da ist der da ne? Guck da habe ich da mal wieder da sauber gemacht mal wieder und dann passt es. Ja, wie gesagt, hopp, die gehen jetzt pennen all. Da können wir gleich zumachen und dann passt es, ne? Und wir haben noch Wasser da, die holen wir aus. Ah ja, und Futter haben sie auch und dann, die Eier muss ich noch holen, da, die holen wir noch gleich. Und dann passt das, sag ich dir. Oder Anne. Da Anne, guck. Da der Verrückte. Der Gatsch. Ja. Da habe ich noch das Fenster noch auf, aber das, guck mal, jetzt geht er raus und guckt nochmal nach der andere. Guck mal. Wie gesagt, ich melde mich dann nochmal in so 3 Wochen, wann es soweit ist. So beim anderen Viech und dann gucken wir mal, ne? Hoffentlich habe ich Glück, dass wir auch das Jahr vielleicht wieder ein paar Hühner hin, aber das sehen wir dann, wenn es soweit ist, ne? Und dann gucken wir mal und dann läuft die Geschichte, ne? Hopp, alle. Das war's mal wieder. Servus.